Hallo, wünschst du dir Volumen ins Haar, das bis zur nächsten Haarwäsche hält? Ich auch, und zwar schon unbedingt und sehr lange. Und da bin ich jetzt auf Produkte gestoßen, die ziemlich neu sind, die ich hier mit euch live ausprobieren möchte und wo wir sehen wollen, top oder flop, halten sie das, was sie versprechen, und wie gut wird denn das Volumen am Ende hier wirklich sein? Das sind diese hier von Glint, um die es heute geht. Das sind Profi-Haarstyling-Produkte und deshalb bin ich auch auf sie aufmerksam geworden, weil es sie in den einschlägigen Online-Shops gibt, unter anderem in einem von mir sehr bevorzugten Online-Shop, Haircare24 heißt der. Verlinke ich dir auch mal unten. Und die Glint-Produkte sind deshalb so rausgestochen, weil sie viel günstiger sind. Schon auffällig. Trotzdem professionelle und hochwertige Friseur-Haarstyling-Produkte, die tatsächlich in vielen Salons verwendet werden. Das hat mich neugierig gemacht und deshalb möchte ich hier das Top- oder Flop-Video mit dir teilen und live ausprobieren, was die wirklich können. Kleiner Disclaimer, du hast es wahrscheinlich schon gesehen. In allen meinen Videos steht oben links das Wort Werbevideo. Das schreibe ich deshalb ins Video, weil ich Marken und Produkte namentlich nenne und zeige und das dann ja auch Werbung ist. Meine Videos machen einfach keinen Sinn, wenn ich euch zu den Tutorials keine Produkte zeige. Alles, was ich sage, habe ich mir selber überlegt und entspricht 100% meiner Meinung und die ist nicht gekauft. Jetzt habe ich erstmal Haare gewaschen und sie in mein Handtuchbann gepackt. Dann trocknen sie immer noch mal schneller und wenn die dann so handtuchtrocken sind, dann kann man hier weitermachen oder erstmal anfangen, und zwar mit dem ersten. Das ist das Volume Energy Spray von Glint mit Bambus und Keratin. Und das verspricht so einiges. Ich lese euch das mal vor. Es ist kräftigend und ein Leave-In-Conditioner, der feinem, kraftlosen und lichtem Haar zu Fülle und Volumen verhilft. Das wertvolle Keratin schließt sich hierbei um das Anwenderhaar und verleiht besonders Kraft und schafft gleichzeitig ein schwereloses Volumen. Die wärmeaktive Formel mit Soja- und Seidenprotein sorgt sofort für mehr Elastizität. Also das ist wärmeaktivierend, das heißt, wir müssen das Haar föhnen, wenn wir dieses Volumenspray verwenden wollen, sonst hat es keinerlei Wirkung. Das machen wir jetzt mal. Dazu kämme ich jetzt erstmal meine Haare etwas durch und dabei bin ich auch ein bisschen vorsichtig, weil nasses Haar dehnt sich sehr schnell. Ich weiß gar nicht, ob man das schütteln muss. Alles, was sich schütteln lässt, mache ich einfach mal. Dann gebe ich mir das auf den Ansatz auf. Das teile ich mit dem Finger einfach ab, das kannst du auch mit einem Kamm machen. Und dann hier hineinsprühen, ein bisschen einarbeiten und so mache ich das an mehreren Stellen. Oh, es riecht ziemlich zitronig, sehr angenehm, also erfrischend zitronig. Es wird leicht weißlich, siehst du? Ist aber dann gleich schon wieder weg. So, dann hier noch ein bisschen. Auf jeden Fall auf den Mittelansatz auch. Und dann noch einmal so ein bisschen großflächig in die mittleren Längen. In die Spitzen gebe ich mir das jetzt gar nicht. Also, erster Eindruck. Es ist eine wässrige Konsistenz, es riecht super zitronig, erfrischend. Man spürt es gar nicht auf der Kopfhaut oder auf dem Haar. Es ist weder klebrig noch sonstige Konsistenz, also man merkt einfach gar nichts. Ich bin jetzt sehr gespannt, was passiert, wenn wir es föhnen. Super Tipp für Volumen ist immer eine Rundbürste und ich nehme dafür gerne die Föhn-Rundbürste, weil ich dann 2 in 1 habe. So habe ich auch schon mal ein Video gemacht, kannst du dir mal anschauen. Nach wie vor, seit Jahren habe ich sie gerne, liebe ich sie. Die macht von selber schon gutes Volumen, aber die nehme ich ja oft und regelmäßig, also wir werden trotzdem einen Effekt sehen, was das Produkt kann. Und damit die Haare jetzt noch schneller trocknen, bediene ich mich einem anderen Lieblingsprodukt von mir und das muss man definitiv schütteln, das hat 2 Phasen. Das ist von KMS, das Therma Shape Spray. Damit trocknen die Haare einfach viel schneller und es macht keinen Unterschied, ob du sie Luft trocknen lässt oder ob du sie föhnst. Und davon gebe ich mir jetzt auch ein bisschen was drauf. Das macht absolut kein Volumen, gell? Also nicht, dass du denkst, ich fake da jetzt den Test oder so. Das alleine bewirkt gar nichts und macht sie eher noch mehr schlaff. Auf geht's!
Also hier ein kleines Zwischenfazit. Die Textur der Haare fühlt sich irgendwie so griffiger und fester an. Da siehst du auch schon, wie sie von alleine bleiben, wenn ich sie nur jetzt hochschiebe. Also, da tut sich schon was. Am Ansatz jetzt noch nicht ganz so viel. Ich mache jetzt noch die andere Seite auf dasselbe Trocknungslevel und dann kommt das nächste Produkt schon. Man merkt es wirklich, dass sie so fester werden, auch wenn ich dann mit der Rundbürste durchgehe und sie durchkämme, dann merkt man richtig einen Widerstand. Also sie werden irgendwie stärker, kräftiger und mehr verklebt irgendwie, als sie sonst sind. Das ist schon mal eine interessante Entwicklung. Ob jetzt da wirklich mehr Volumen am Ende rauskommt, wir lassen uns überraschen. Bisher sieht es zumindest nicht schlaff aus. Aber jetzt kommt das zweite, und zwar ein Ansatz Lifting Spray von Glint. Das heißt Rock, und das schütteln wir auch ein bisschen und das kommt auf den Ansatz. Da ist so ein ganz feiner Sprüher dabei, dass man gezielt arbeiten kann. Und da lesen wir auch mal, was es über das Rock zu sagen gibt, also wie dies beschrieben wird. Die Wunderwaffe aus dem Textursortiment. Also, und alleine das hat mich schon mal überzeugt, dieses Produkt zu testen, weil ja, es hat einfach Potenzial. Hier heißt es, das Rock Root Lifting Form handelt sich um einen Spray-Schaum, das für jede Haarlänge und jede Haartextur bestens geeignet ist. Ein Multitalent, das sich auf vielfältige Art einsetzen lässt, sowohl für Settings als auch für Texturgebung. Innerhalb von 10 Sekunden verleiht dieses Spray dem Ansatz Stabilität, schafft so einen starken Fülle-Effekt und bringt jede Frisur damit in Form. Also das heißt, es ist nicht nur ein Lifting-Schaum, was dann mehr Volumen gibt, sondern damit kannst du anscheinend auch noch besser stylen. Das werde ich danach auch gleich nochmal ausprobieren. Und hier heißt es noch eben so, wie ich es jetzt vorhabe, auf den Ansatz zu geben und dann mit der Rundbürste fertig zu föhnen für Ansatzlifting. Und man kann aber auch, wenn das Haar trocken ist und man möchte stylen, kann man es auch im trockenen Haar verwenden und zum Beispiel irgendwie so es in irgendeine Form bringen und dann soll es ein formfestiger sein, auch für Textureffekte. Ich gebe es jetzt, so wie ich es mir gedacht habe, auf den Ansatz auf. Schauen wir mal. Ah ja. Also wirklich wie so ein Schaum. Ui, das fühlt sich an wie ein Haarspray. Total kalt. Ich arbeite das jetzt hier so ein bisschen ein. Und ich finde, ich merke jetzt schon, dass irgendwie das hier ein bisschen aufgebauscht wird. Schau mal. Wow. Das ist natürlich jetzt noch gar nicht in Shape und nicht gestylt, aber irgendwie hebt sich schon der Ansatz. Schauen wir mal, wie es hier weitergeht. Ja, es zieht sofort weg. Es ist echt krass. Es ist so ein bisschen wie ein Schaum. Also es ist wie ein Schaum, lässt sich es auftragen und dann aber gleichzeitig wie ein Haarspray, dass es sofort wegzieht und zu kalt wird. Interessante Kombination. Deswegen wahrscheinlich dann auch für Styling, wie sie geschrieben haben, als Texturgeber. Schau mal. Ich weiß nicht, ob ich das im Winter gerne verwende, so kalt wie das ist. Nee, Quatsch. Wenn es jetzt wirkt und wenn es jetzt hier wirklich was mit meinem Ansatz macht, dann bin ich super glücklich und verwende es bei jedem Wetter. Okay, so sieht man jetzt ehrlich gesagt noch nicht viel, aber ich habe sie auch noch nicht geföhnt. Lassen wir das vielleicht mal, die eine Seite so mit dem Ansatzlifting und die andere Seite ohne, dass wir mal sehen, was da passiert. Wobei ich werde mir hinten ein bisschen was reingeben im Hinterkopf, auch nur hier auf der linken Seite. Hier habe ich jetzt nichts hingetan. Klebt schon. Also das ist jetzt hier, siehst du, wie sie da gleich bleiben, wenn ich es jetzt hier hinterkämme. Es ist schon halt da. Wirklich wie Haarspray. Da passiert es nicht so ganz. Trocken sind sie jetzt hier schon mal, nur hinten noch nicht. Da habe ich aber auch noch nichts von meinem Spray, glaube ich, reingetan.
Und hier sehen wir jetzt auch schon mal, okay, es ist ein bisschen hier Volumen-Push da, gell? Also ein bisschen was ist schon mehr als vorher in meinem Video-Intro. Da sind sie ganz klebrig, oder? Sie sind noch ein bisschen nass. Schau mal, wie sie sich heben lassen. Okay, das ist cool. Das KMS, das riecht so gut. Oh mein Gott, das riecht so nach Friseur. Ich kann mich so reinlegen. Glint Ansatz Lifting, also Rock, hat gar keinen Geruch irgendwie. Was ich rieche, ist eigentlich nur dieser zitronige Duft von dem Volumenspray. Riecht sehr, sehr angenehm und mega edel. Aber das andere hat eigentlich keinen Geruch. Finde ich auch angenehm, weil wenn das jetzt so riechen würde wie Haarspray, dann wäre es mir schon wieder zu viel. Wir föhnen einmal fertig. Ich bin fertig mit Föhnen und jetzt sehen wir mal den Vergleich. Also erstmal muss ich sagen, ich liebe meine Rundbürste. Die macht so ein geiles Finish. Wie die Haare, das sieht man gar nicht, gell? Die sind schon so lang geworden. Wie die Haare unten schön eingedreht sind, was sie für einen Glanz haben. Also das ist definitiv auch von der Rundbürste. 2 in 1 finde ich halt super praktisch, weil mit Rundbürste und Föhn komme ich immer nicht klar. Ich brauche irgendwie, ich kann das nur mit einer Hand machen. Sonst bräuchte ich 3. So, und jetzt haben wir hier den Vergleich von vorher-nachher. Das zeige ich dir jetzt mal. Ich schneide das mal zusammen, wie meine Haare vorher waren und wie sie jetzt sind. Jetzt sind sie behandelt mit 2 Glint-Produkten und mit dem Trocknungs-Thermaspray, wobei ich verspreche euch, das macht absolut kein Volumen ins Haar. Wenn du nur das verwendest, dann hängen sie platt runter, so wie es vorher der Fall war. Es ist jetzt hier auf jeden Fall schon normal mehr Volumen drin. Wenn wir jetzt diese beiden Seiten vergleichen, dann fällt auch auf, dass hier ein Unterschied da ist, finde ich. Hier sind sie viel smoother, ganz, ganz natürlich, super soft, geschmeidig und weich sind sie hier. Und auf der Seite sind sie viel griffiger. Also wenn ich da jetzt durchgehe, dann siehst du auch, sie bleiben mehr in der Form als da. Ich sie jetzt so nach hinten haben möchte. Sie halten hier irgendwie besser. Also spüre ich, wenn ich mit der Hand durchgreife, sie sind super griffig und fest. Und das ist, glaube ich, dieses Ansatz Lifting Spray. Also nicht glaube ich, sondern das muss es sein, weil das habe ich ja hier nicht drinnen. Hier halten sie auch einfach nicht. Da sind sie viel, viel natürlicher, aber auch schon mit mehr Volumen. Und ich muss sagen, das ist richtig cool hier auf der Seite. Wenn man dann einfach einmal hier so wieder durchgreift mit der Hand, dann kann man die nochmal gut anpushen, was man ja unter dem Tag öfters mal machen kann. Ich werde mir jetzt auf der Seite auch nochmal was reingeben. Jetzt sind sie zwar schon trocken, das macht aber nichts, denke ich. Schauen wir einfach mal, was wir hier noch rausholen können. Ich werde das jetzt auch hier einarbeiten wieder, das Ansatzspray. Übrigens, ich habe vorhin gesagt, es riecht nach gar nichts und so auf die Nähe riecht es auch nach nichts, aber wenn ich es dann an meinen Fingern habe, dann riecht es auch leicht zitronig. Glint achtet ja sehr auf die Inhaltsstoffe, also sie verbinden Wissenschaft mit Nachhaltigkeit und mit gesunden Inhaltsstoffen, was ich sehr gut finde. Was auch ein Grund war, was für mich dafür gesprochen hat, mal Glint auszuprobieren. So. Wieso mache ich auf der Seite eigentlich noch was? Aber schau mal, was hier noch abgeht. Okay.
kann man doch noch was rausholen. Schau mal das an jetzt bitte. So, und jetzt machen wir noch mal einen Vorher-Nachher-Vergleich. Vorher zu Beginn des Videos und jetzt. Ich finde, es hat definitiv was gebracht. Interessant wird es jetzt, wie sehen die Haare morgen aus, nach einmal schlafen? Und was kann das dritte Produkt? Das ist nämlich ein Trockenshampoo, das auch nochmal einen super Volumenpush geben kann. Und das Trockenshampoo möchte ich am nächsten Tag erst auftragen. Ist immer besser, das morgens nach dem Schlafen gehen, weil die Haare ja da auch nochmal ein bisschen, die Kopfhaut einfach Fett absondert. Brauchen wir gar nicht drum herum reden. Es ist einfach so. Und sie morgens ein bisschen fettiger aussehen. Jetzt sind sie ja eh frisch gewaschen. Was ich zum Schlafengehen übrigens immer mache, ich nehme ein Seidenhaarband, das ein bisschen größer ist und weicher fürs Haar, nicht so ganz eng. Und dann nehme ich alle meine Haare nach oben und binde mir ganz oben einen Dutt. Den binde ich auch locker. So kriege ich nämlich auch nochmal extra Volumen rein. Da drehe ich die Haare so ein, dann werden sie gleich schön geshaped, kriegen eine leichte, sanfte Welle und dann kommt dieses Haargummi hier locker drüber, nur zweimal, dass es nicht zu eng ist. Und so gehe ich ins Bett, die Haare sind aufgeräumt, die Spitzen können nicht abbrechen, die können jetzt nicht so stark versplissen und morgen, wenn ich sie öffne, habe ich hoffentlich ein schönes Volumen. Wir sehen uns dann. So, nach dem Aufstehen sehen sie jetzt so aus. Mein Dutt rutscht immer runter und jetzt machen wir es mal auf, wie die Haare insgesamt aussehen. Also sie sind sehr griffig und hey, das Volumen ist noch da. Jetzt nur noch ein bisschen schön machen. Hier sieht es jetzt schon leicht fettiger aus, aber ich denke, das müsste von dem Spray sein, von dem Ansatzspray. Und dafür habe ich jetzt aber das Blizzard Trockenshampoo noch, das auch super Volumen geben soll. Und das mache ich da jetzt drauf. Schauen wir mal, wie das aussieht. Also, da sieht man eigentlich gar nichts. Gar nicht weiß. Das ist doch schon mal was. Oh, wow. Ja, das ist cool. Vielleicht noch eine Schicht. Das riecht auch so ein bisschen nach Zitrus übrigens. Ich würde eher sagen so nach Grapefruit oder Orange. Aber das scheint von Glint so ein Geruch zu sein. Ich hatte noch nie etwas von Glint, ehrlich gesagt. Aber ich bin schwer begeistert von diesen Produkten. Die Haare sehen echt toll aus, das Volumen ist noch da. Selbst an der Seite, wo ich jetzt noch nichts gemacht habe. Und da mit dem Trockenshampoo natürlich umso mehr. Also, ich finde es cool. Tag 3 und heute Nacht habe ich mir die Haarnudel reingedreht. Deswegen sind die jetzt unten ein bisschen wellig. Nicht so ganz geil, wie ich mir das jetzt, oder wie es beim Öffnen war zumindest und wie ich es mir vorgestellt habe. Aber man sieht jetzt, sie sind ein bisschen fettiger oben. Gar nicht schlimm. Also so, naja, es geht eigentlich. So sieht es ein bisschen schlimmer aus, wenn man sie so hochhebt. Auf jeden Fall da jetzt nochmal ein bisschen Trockenshampoo rein. Und auf diese Art und Weise schaffe ich locker 4 Tage. Und da das farblos ist, kann ich das auch hier oben auf den Ansatz geben. Den Fingerspitzen auf den Ansatz einmassieren. Das tut auch gut, weil das so geil kühlt. Und das riecht wirklich frisch zitronig. Ich denke, dass dadurch die Haare insgesamt einfach wieder super frisch riechen, weil du kennst es ja, wenn die 3 Tage nicht gewaschen sind, dann kriegen die so einen komischen Eigengeruch manchmal. Ein bisschen was sieht man da schon, finde ich jetzt. Ein bisschen weiß hier am Ansatz. Also wer dunkle Haare hat, der sollte sich vielleicht nicht ganz oben drauf sprühen. Aber mit der Bürste kann man das gut verteilen und kriegt das auch wieder gut raus.
Okay, Volumen ist noch da. Sie sehen noch frisch aus. Nicht so mega platt aus dafür, dass es der 3. Tag ist. Was sagt ihr denn? Ich freue mich auf eure Meinung und bis zum nächsten Video. Ciao!